Auch in der schönsten Beziehung Kommt irgendwann der Alltag Mann, ich hab keinen Bock, dir immer hinterher zu rollen Hast du wenigstens die leeren Flaschen weggebracht? Bestimmt wieder nicht Ja Einshaft jetzt? Ja Von den Machern von Keinohrhasens So sieht's aus Die neuen oder die? Ähm, die Fallen die, die einer nicht? Das hab ich nicht gesagt Aber die sind zu unbequem Mein Gott, dann nimm mal die anderen Die sind noch unbequemer Maria Oh, Entschuldigung Das hab ich gar nicht gesehen Oh, ähm Das ist ne ganz doofe Ziege Und Silikonmöps hat sie auch noch Ne, die sind echt Was kann Silikon drin sein? Das ist mir doch egal Ich bin der Ralf Herr Ralf und ich haben zusammen studiert Echt nett von euch, dass ich die paar Tage hierbleiben kann Darf ich? Ich mach dir gar nicht so ein Bett Wer soll da bei uns mit dem Bett schlafen? Du setzt dich hier in die Zeckgänze gemachte Nests Und baggerst die ganze Zeit an meiner Freundin rum Die Anna? Das ist doch absurd Ja, Moment So absurd ist es jetzt auch wieder nicht Ich werd sehr oft angegraben Glaubst du Wenn man sich wirklich liebt Kann man sich auch sehr schlimme Fehler verzeihen? Wenn man sich etwas wirklich wünscht Dann passiert das auch Oh And I like those wings And I'm sick of all the insane scenes So I'm gonna give all my secrets away You having sex? Mwavalo Oh!